Ja, es warm gelaufen, Chat. Baaah! Aber ich hab dich so verwirrt, du hast auch nichts mehr gedacht. Undo, ich hab, krass. Äh, Foreign! Oh, das war, das war... Ich war schneller, ich war schneller. Alles gut. Sky! Äh... Hahaha! Digga keine Ahnung. Mann, ist das hart gerade, ja? Kelly K? Ja, Jamin! Ey, ich sag drei Mal klick! Bruder, ich fick dich und dein Belly-Kate! Oh Gott! Slayer! Yes! Ich weiß, man singt die ganze Zeit mit, aber... Alexander Wang! Ich weiß es! Number 9! Let's go! Nee! Durch diesen Song hab ich Cardi richtig angefangen zu feiern! Der ist damals auf TikTok viral gegangen! Äh, Final Love! Faktisch! Also Dialed kann mich niemand, also... Das ich wohl in Home K.O.D. nicht wusste? Ja... Weck los! Metamorphosis! Aaaah! Boah! Das kam grad, also... Aber ich find auch... Um ehrlich zu sein, einer der schlechten Songs auf Hall of Red! Ja, ich hab den damals gefreit wegen Kid Kylie seinen Part, aber... ... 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 Du der Shit, du der Shit! Jaaaa! Warst du vor mir? Jaja, 100% Oh mein... Hä? Warte mal, du warst vor mir? Jaja Digga, bei mir war ich vorne Wo? Beim Reden? Ja gerade! Chat? Mein Chat schreibt auch ich Du? Bei mir schreiben die ich halt Wollen wir gar nicht kennenlassen? Bei mir war ich zu 100% vorne Bei mir schreiben die ja safe, deswegen Bei mir auch safe! Du bei uns Discord-Delay Kann sein Discord-Delay Du hast Delay? Ne, trotzdem Er hat ja auch dann Delay bei mir Nimm, nimm, wie viel steht's überhaupt? Ich glaub 10... 11,6 oder 10,6 für mich Ja, lass 11,6 sagen Lass 11,6 sagen und weiter Ähh ne Kiminayshen Ähm, ne Kiminayshen Fick dich, fick dich, fick dich Das ist der einzige Song auf dein Lett den ich nicht mag. Den du nicht feierst, ja, ich wusste. Benno. Äh, boah. Sister Jeep. Fortier Spoon. Overchat. Krass. Ich hab's nicht gebrochen. Kelly K. Jetzt ist es, ne? Ja. Warte mal, V-Lone, das ist Freestyle. Krass. Broke Boy. Nein. Warte mal, warte. Rapper erraten. Oh, was meinst du? Meinst du Ding? An Kinderfotos. Ach so, mit Gesichter? An Kinderfotos. Oh Gott. Ja, aber wollen wir mit Ami rappern oder Deutsch rappern? Oder Emojis. Ah, dieses mit Emojis erraten an Emojis, so zum Beispiel Box und dann zwei und so, ne? Ja. Okay. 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 Kinderfotos jetzt, okay. An Kinderfotos. Okay. Ach so. Siehst du? Ja. Äh, das ist Meadow. Krass. Mein Bruder. Meadow? Cousin denkt, er sieht aus wie er. Digga, warum weißt du das? Bam, bam. Kennst du das Lied? Äh, ne, kennst du das Bild richtig? Nein. Mann, der hat bei uns früher Darmstadt gespielt. Hessener Jung. Äh, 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 äh. Bruder. Äh, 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 äh. Kontra K. Nee. Fuck, Digga. Kontra K, Digga. Ich vergesse nix. Viele auf dem Weg haben mich gefickt. Manche sahen zu. Badab. Es ist Bumbay. Ah, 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 ah. Kleiner Pupa reicht schon. Es ist Bumbay. Ah, okay. Ali Bumbay. Oh Gott, Ali Bumbay. Fuck, Digga. Yes. Fuck, Digga. 1-1, Chat. 1-1. Stark, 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 stark. Ali Bumbay. Krass, Digga. Ich bin krasser. Glaub mir, im Benzinkarnisterpark kein Wasser. Nur weil ich Berliner bin. Deine Botox-Lippen voll süß, aber. Deine Instagram-Bilder voll süß, aber. Du hast ein Lied, ja. Ich schwöre, Digga. Digga, ich schwöre, er ist so eine Legende, Digga. Geil, ja. Ich schwöre, er hätte noch nie ernst gemacht. Ich hätte noch nie ernst genommen, dieses Rap-Game. Heftig. Bones FC. Äh, boah, also, das ist jetzt respektlos. Bones, also, das, Bruder, einer hat auf das Bild gewartet, Alter. Bones FC. Reihe 1, oder? Ja, ja. Oh, Honda Civic, super Lied. Honda Civic. Honda Civic. Farid Bing. Farid Eng. Mann. Ich schwöre, ich war vorher. Das erkennt man aber auch direkt, direkt. Was geht denn? Kanker. Hahaha. Hahaha. Hahahaha. Hahaha. Hahaha. Der Typ ist geil. Digga, ich schwöre, die Anfangsteile. Hast du gehört? Ja, ja. Hahahaha. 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 Schrieg mir diese Lines. Hahahaha. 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 Äh, äh... Zuna! Zuna! Zuna, oder? Krass, Digga, ja. Zuna, ist Zuna, ist Zuna, ist Zuna. Ist Zuna, krass. Krass. Äh, Schwester Ever. Klapperst du? Muss, muss Schwester Ever sein. Verlang dich zu fragen. Was? Fahrwach. Was, was du machst, magst. Ich habe keinen Schlaf. Äh, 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 das wissen wir. Fadig Bing ist ein großer Bruder. Äh, man, was ist das? Warte, ich weiß das, ich weiß das. Was? Was? Fack, Digga. Kamera war früher krass. Äh, oh, ja, nee, Bruder, erkenne ich, sorry. Ja, Digga. Nimm am besten noch Bild, nimm am besten noch Schlangenhausbild, Bruder. Warte, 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 warte. Ähm. Nimm nächstes Mal Ultraschaltbild, Alter. Nö, ey, also Bruder, geh mal zu, also, Bruder, wer hätte da Echo Fresh gekannt. Oh, ne Sinn. Gibt mir drei Jahre, ich hätte es nicht erraten. Guter Song aber. Ja, ist gut. Äh, boah, der Linkste, oh Gott. Äh, äh, Kohle, Kohle. Ne, oah, Grunde, was ein Lied. Oh, Nash, Nash war früher krank. Ich hab Pablo, ich hab alles schon gesehen vorher. Er war krank. Ne, ist weg los. Was? Ah, ich hab schon gewonnen. Boah, schon fertig. Ja, krass. Hört ihr noch mehr solche Videos? Ich glaub schon, oder? Äh. Wir ticken groß, Digga, Grunde. Errate den Song an einer Line. Unmöglich in Klammern aber, ne? Nicht vergessen. Mhm. Ist sehr ästlich. Ähm. Kann man das auch mit Ami-Rappern mit Kinderbildern machen? Keine Ahnung. Ich glaub, Roat weiß, wie Playboy Cardi sein Ultraschallbild aussah, Retalk. Digga, ich, ähm. Ähm. Guess. The. Rapper. Bei Emoji? Bei Hair? Boah, ja, hat einer... Ja, boah, cool. Ja, okay. Okay, let's go. Let's go. Let's go. Zehn Sekunden, oha. Äh, Gunner? Nee, ja, äh. Wunderfucker. Aber ich glaub, Gunner. Bohnenlos. Nee, nicht Gunner, das ist zu dünnes Gesicht. Melly. Offset, oha. Oh, Digga, die haben alle dieselben Haare. Ja, na. Jazzki. Die haben alle dieselben Haare. Deswegen. Da Baby. Da Baby. Ja. Einer schrebt Haftbefehl. Möhm. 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 Ich fick doch sowas. Pappelhaftenfehler. Äh, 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 Kflock, äh, Kglock. Wollt grad Didi sagen, Alter. Bro, wenn das jetzt stimmt, wow. Young Dolph. Möhm. Fuck. Travis. Travis. Wer war schneller? Ja, Chad. Wer war schneller? Bei mir ganz klar ich. Bei mir ich, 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 ich. Ich. Daniel, du. Daniel, du. Ich schreibe alle Rohr, aber egal. Du, du. Okay. Okay. Das ist life I cannot change. It is. Deep off in the main. Fuckin' sleeper, man. Danke dir für deinen neuen. Äh, Cardi B. Ja, früh aufstehen. Ich würd' erst Kylie sagen, Digga. Hast du das Sextap von dir gesehen? Nee. Will ich auch nicht. Lippump. Äh, ja, boah, also, wow. Lippump. Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang. Easy. Mh, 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 mh. Äh, 6ix9ine. Boah, mein Gott, Digga. So easy. Dass du Lippump weißt, aber 6ix9ine, boah. Das muss eigentlich noch aufs Solo kommen. 6ix9ine Prime war so krass, Retalk. Juice Wirt. Äh, Juice Wirt. Ach, krass, wow. Easy. Ist krass, ne? Easy. Easy. Äh, Blueface. Äh, äh, boah, was? Bruder, du kennst 80% der Lieder nicht, die du da hast, Bruder, du kennst aber die Dinger, die Haare. Versuch aus, Bruder, du kennst das. Hey. Heidel. Mein Chat schreibt Roat. Ist das weird? Äh, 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 äh. Äh, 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 äh. Ist die Haare so ein Ding. Egal, oder? Wäre ich nicht draufgekommen. Wäre ich nicht draufgekommen. Bruder, ist das schwer. Äh, äh, Gunner. Jetzt muss Gunner sein. Nee, wegen dem Tattoo sag ich Gunner. Nein, das ist nicht Gunner, glaub ich. Bravo, oh Gott. Jetzt geht ab, Pascal. Peinlich, ja. Äh, Ian Dyer. Oder? Ian Dyer. Ich weiß nicht, wie der Hundeson heißt, Digga. Einer macht holländischen Fußballspiele aussehen. Scheiße auf jeden Fall, Digga. Was? Ja, aber Triple Red hat auch schon 300 andere Haare, Digga. Schwer. Äh, Codec Black? Nee, Codec Black. Digga, du hast schon gesagt. Äh, fuck. Keine Ahnung. Ahhhh. Ich wollt's grad sagen, aber ich durfte nicht mehr. Fuck. Er sagt Codec Black. Drake. Ruhe. Oh Gott, Digga, was ne Haare, Prime Drake. Oh Gott, Digga, was ne Haare, Hilfe. Oh Gott. Ahhhh. Ahhhh. Wait, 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 wait. Mann, du Dings. Ich schwöre, ich wollt's sagen, aber zu spät. Alter, was ne Haare. Kein Wunder hat er Mütze an. Hahahaha. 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 Äh, Ledeck. Ledeck, fuck. Hahahaha. Fuck. Hahahaha. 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 Easy. Digga, 17 Runden, ja. Codec. Äh, äh. Fick dich, Digga. Ja, was ist das für ne Frisur, Bruder, ja? Das ist Codec. Digga, ich hab einen neuen Favorite Song, ne? Codec. Welchen? Codec Black Already. Bruder, ich... Diesen Song... Ich hör den in letzter Zeit tot. Guck mal, ich mach den jetzt in meine Playlist. Ich pack den jetzt Playlist und hör den nachher. Warte, wie heißt der? Alright? Already. Already, ja. Okay, warte. Geht in Playlist. Ja, ich hör den nachher. Real Talk. Der Song ist krass, Raw W. Das ist ja krass. Okay. Komm. Halti. Äh, äh... King Vaughn. King Vaughn. Mein Bruder Vaughn. Hast du als erstes? Nein, ich hab Vaughn gesagt, ja. Also ich... Ich hab zuerst Melly gesagt. Achso, ja. Ja. Bruder, ich... Ich liebe ihn. Kennst du einen Livestream, wo er so zu den Cops geht und einfach vorbeiläuft und mit den Finger zeigt? Er ist so geil. Bruder, er hat so viel Scheiße gemacht im Stream. Äh, oh Gott. Äh, Anneli. Bruder, krasse Herrlein. Ist nicht Anneli, aber krasse Herrlein. Ich glaub auch nicht... Dieser Typ vom Whoop D ist das, glaub ich. Auch nicht, Bruder, ist zu schwarz. Ja, dann ist es... Bruder, ich weiß nicht, es kann jeder Rapper sein. Boah, krasse Herrlein, Alter. Mick Mill? Ich dachte, er hat keine Haare, Digga. Guck mal, ja, Herrlein. Ich dachte, so KD-Type-Shit. Der Baby. Yes. Warst du schneller? Ja, 100 pro. Dann Lay, aber ich geb ich dir den Punkt. Gerade. Äh, äh... French Montana. Äh, nein. Bist du doof? Könnte sein, aus dem Soll. Nein, niemals. Auch. Ich glaub, das kommt French Montana. Einer macht French Montana zum Lightscan. Warum steht da kein Name? Äh, Push heißt die. Ah. Jack Harlow. Äh, äh... Ist das... Ich wollt grad sagen, ist das... Jack Harlow oder ist das ein anderer? Ich glaub, es ist Jack Harlow, ja. Fuck. Yes. Ja, der Oster, ja. Lil Wayne. Äh... Boah. An den Tattoos. Bruder, er kennt die Haare von den Rappern in und auswendig, Junge. Er kennt schon mal die Songs. Also, Lil Wayne hab ich an den Tattoos erkannt. Krank, ja. Wie sicher. Oh mein Gott. Hab ich an den Tattoos erkannt. Dacht er, jetzt hat er einen rausgehauen. Oh mein Gott, Digga. Oh mein Gott. Digga, er hat ja auch Full-Face-Tats, Mann. Wie geil, Alter. Ja, aber die kannst du auch nicht zählen, Digga, weil die alle zwei Wochen andere Haare haben, Digga. Ich schwöre. Mann, Digga, ich fick doch diese Augen drauf. Mann, Digga, halt deine Fresse, du Hunde. Ey, guck mal, lass uns Part 2 machen um Cash. Part 2 um Cash, warte, wie lange geht das nicht, dass ich am Morgen jetzt der Wirt bin. 8,21. Passt. Okay, wie viel 10? Hey viewers. 10 wieder? Ja. Oh Gott, Alter, ich will mich am Boden sehen. Oh mein Gott. Kann sein, ich werde aus Arm-Chat. Ja, Lil Dirk. Nein. Ist das Fugger? Ich glaube aber auch nicht Fugger. Ich glaube, das ist Fugger. Oder? Der Dirk hat schon wieder Offset als erstes. Digga, halt deine Fresse, Digga. Einer fickt uns ja. Man denkt, er hat das Video einfach mit neuen Thumbnails hochgeladen. Ja. Round 2. Eminem. Eminem. Oh Mann! Easy. Das ist easy. Ja. Lass los, Ruhe hat es der Friseur von denen. Die richtige Antwort ist Eminem. 1-0. Higgy! Higgy! Nein, ich wollte dich von unsicher! Yes! Oder? Ich weiß nicht, aber ich glaube schon, wenn es Rap ist, dann ja. Ja! Jumpe! Round 4. Le Baby! Le Baby! Ja, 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 ja. Ey! Warte, was? Ich war! Nein, nein, nein! Chat! Ey! Was? Chat! Ich, ich, äh! Was sagt dein Chat? Doch du? Du warst? Daniel, 100% du, du, du. Walahi, sogar? Mein kompletter Chat schreibt ich. Mein kompletter Chat schreibt ich! Ja, wegen Delay! Warte, ich will gucken, ob dein Chat das wirklich schreibt. Wirklich! Du, du, Ruhe, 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 Daniel, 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 Daniel. Bei dir im Chat sehe ich sogar Rohr hat. Nein. Einer hat Rohr geschrieben von 20. Einer schreibt Daniel. Digga, du schreibst selber Daniel, du Penis. Ist der hässlich. Ja, Mann, Junge, was soll man denn da machen? Also, ich würde sagen, gar nicht gelten lassen. Dann gar nicht gelten lassen. Weil bei mir war ich früher da, aber du warst bei dir früher da. Check, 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 alles gut, Daniel. Okay, also 2-0 immer noch. Äh, ja. Okay, easy. The correct answer is Lil Baby. Mann, Digga. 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 Wow. Hey. Round 5. Äh. Kodek. Kodek. Viel zu schnell. Digga. Digga. Die Haare, die sind halt aber auch krass, ne? Hahahaha. Digga, die Haare. Das ist respektlos. Äh, Cardi. Es ist Cardi B. Cardi B. Ich wollte es sagen, aber ich wusste nicht, ob es richtig ist. Es ist Cardi B. Yes. Megan, ich sag Megan. Fuck, fick dich. Ich wollte, dass du nicht mehr sagst. Ich wollte, dass du nicht mehr sagst, ne? Ich wollte, dass du nicht mehr sagst, ne? Ich wollte, dass du nicht mehr sagst, ne? Ich wusste nicht mehr. Scheiße. Warte mal, wie viele steht's? Äh, check. 4-0 4-0 4-0 Denk, ja das Bild ist so easy. Ich sag x. The correct answer is XXXTentacion. She'll look good at Moonlight. Kendrick! Das kann ein Glück sein, ne? Das ist Kendrick. Das ist Kendrick. Ich glaube, das ist auch Kendrick. The correct answer is Kendrick. Yes! I'm so fucking sick and tired of the Photoshop. Show me something natural like Eferon. Round 9. Dirk. Leute. Dirk. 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 Äh... Bei Cardi. Danke, Dirk. Anker. Dirk. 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 Der correct answer is . Ja. Ja, die kennt man. Ja. Sorry. Yes! Erick Ross Endlich Ich sag nochmal so Rodrave Keine Ahnung Broder we saw this air Bluface Ja meiner ey Halt deine Fresse Digga Wo deiner Ich nehme nebenbei noch auf Ich habe die Aufnahme Ich habe auch die Aufnahme Ich war safe Ich guck bei dir im Chat Safe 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 Digga bei dir im Chat Schreiben die Leute Safe seiner Safe seiner Daniel 100% Guck mal Johnny Johnny bei mir bannen bitte Safe ich Daniel Ich sehe viele Daniels bei dir Bei mir ist nur ich Dann lass mich einfach gar nicht sagen Spick doch Die Leute schwören die ganze Zeit bei mir halt auf Ich weiß nicht aber ist es Baby Exhaustor? Beide Ja Joe Digga der hat mich angerufen um zu Die hat das Bild was ich Ah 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 Jetzt checke ich Ah mit Mit Maus sozusagen oder was? Ah Und jetzt Ah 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 Warte Ich checke es Digga ist wie ein Speedrun Digga warum ist das Game so easy? Hä? Digga das Game ist ja so Das Game ist ja so Kann man die Fresse halten? Kann man die Fresse halten? Kann man die Fresse halten, bitte? Oh, easy! Oh, easy! Oh mein Gott! Oh no! Oh no, wait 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 wait. Wait hold it! amongst obstacles in videogame worlds are fake. You can be completely confident in your ability to get through, once you have the correct method, or the correct equipment, or just by spending enough time. In that sense, every pixelated obstacle in Sexy Hiking is real. Digga, komm doch mal So, jetzt So, jetzt Jetzt So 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 Chad, bin ich schlecht? Nee, ne? Oh, hör mir auf, Digga Hör mir auf, hör mir auf, hör mir auf Nee, oh Digga, warte mal Digga, das sieht einfach aus Ist es aber nicht, ne? Ich sag euch das so, wie es ist, Chad Guck jetzt So Und jetzt So Und jetzt So Und jetzt So So Und jetzt So Und jetzt So Und jetzt So Und jetzt So Oh Nein Bitte, komm Komm jetzt Komm, Speedrun Oh Oh Oh, warte Oh Digga, muss ich dann Muss ich Wie drehe ich Wie mache ich das denn? Warte mal, warte mal, warte mal, warte mal Halt doch mal an Digga, wie macht man das? Drück U Was ist mit U? Digga, warte mal, wie macht man denn das? Ich verstehe das nicht Stoß dich ab Also so, oder was? Fuckin' sleeper, man Ja, ich, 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 ich Steady im Jahr Digga, man kommt doch Nein, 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 nein Digga Halt deine Fresse Bruder, hör doch mal auf jetzt Bruder Pff Egal, das wird Ab jetzt Speedrun, guckt Ab jetzt, genau ab jetzt Moin Genau ab jetzt Speedrun, warte Genau ab jetzt Genau ab jetzt Wie macht man das hier? Whoa Hmm